Gut, dass der Fasching endlich vorbei ist. Ist der Fasching schon vorbei? Ist euch heit aa so scheiße gange in der Arbeit? War ich heit in der Arbeit? Oh, mei Schädel. Ich hab mich überhaupt net konzentrieren kenne. Grad, dass mir mei Name noch eingefallen ist. Wie heiß ich eigentlich? Ich sauf nie wieder was. Ich aa net. Und wie geht's denn wohl? Jetzt halt's mei. Mei, oh mei, is reden beide und des is ja net zum Anhören. Jetzt derfts eure Kopfwehtabletten weg, die machen eh grad en schlechten Magen. Des Einzige, was da hilft, is e anständige Reparaturhalbe. Und die geht aufs Haus. Meinst? Ja, 100 pro. Ja, dann. Hab ich schon was bestellt? Sei stark und trink. Hat die Weichselgartnerin ein neues Auto, ha? Siehst das? Die braucht aa schon en SUV, weil's bei ihrem Alten mit ihrem broaden Gestell nimmer einikommen is. Frag mich bloß, wo die das Geld schon wieder her haben. Die haben doch erst das Haus aberweißeln lassen. Erarbeitet haben die zwei sich das net. Sie den ganzen Tag beim Ratschen und beim Fressen und er hockt den ganzen Tag beim Wirt und bestellt sich eine Halbe nach der anderen. Soll, bittschön. Ja, is schon recht, Weichselgartner. Ich komm ja schon. Es pressiert eh net, weil der Alte is grad einmal zum Metzger einigange. Und es dauert mindestens e halbe Stund, bis sich die da durchgeratscht hat. Ja, dann bringst mir noch e halbe. Siehst das? Sie den ganzen Tag beim Fressen und er den ganzen Tag beim Saufen. Und unsereins kann sich da einen abschinden. Gerecht ist das nicht. Na, gerecht is das net. Ja, was is denn da los? Is der Strom ausgefallen, ha? Sehr witzig. Du hast doch gesagt, ich soll einmal was gegen meine Wampen tun. Ja, aber dann sauf halt einmal nimmer so viel. Wenn's dei Wampen mit dem Radeln wegbringen möchtst, ja, dann musst schon bis nach Südafrika drehen. Aber auf dem Dreiradl. Mach dich du nur lustig. Ich mach mich doch nie lustig über dich. Aber Radl sind immer 12 fort, gell? Um 12 is Essen fertig. Sehr witzig. Grüß mich, habe die Ehre. Hey, grüß dich. Du, ich tät ein wenig Brotzeit holen für die Leut, wo an Stadl dekorieren. Ah, gerne. Magst du Leberkässemmel oder magst du was Gutes? Was glaubst du denn Besseres wie Leberkässemmel? Ja, schau mal her. Extra für den Frühling erfunden, der Fitnessdöner, 30 Prozent weniger Fett. Tust du extra ein mageres Fleisch rein? Du bist doch deppert, einfach 30 Prozent weniger Fleisch. Du bist der Bazi. Dann machst du mir für unsere fünf Frauen jeweils einen Fitnessdöner und sieben Mannsbein haben wir, da machst, pass auf, 21 Leberkässemmeln. Meinst du schon, dass das gelangt? Hast recht. Tu ein wenig Reserve dazu, mach 25. Wie du meinst, werd aber Zeit dauern, ich bring's euch dann im Stadl. Soll ich was zum Trinken dazu tun? Das war eine gute Idee. Für die fünf Frauen machst Apfelsaftschorle und sieben Männer haben wir. Na, weißt du was, ich tu zwei Kisten Bier dazu. Der Mann kennt sich aus. Perfekt. Habe die Ehre. Habe die Ehre. So, die Herrschaften, zwei Weizenbier. Oh, das sieht aber mal lecker aus. Nicht wahr, Heinz? Entschuldigen Sie, Fräulein. Dieser Humpen hier geht aber schon zurück in die Abteilung Spüle, wa? Da ist ja noch Lippenstift dran. Sag einmal her. Tatsächlich, ein roter Lippenstift. Weißt was? Das geben wir deiner Alten, dann passt das Zeug wieder zusammen. Prost. Also, das ist ja unerhört. Komm, Hertha, wir gehen. Ja, Heinz, wir gehen. Also. Liebe Mama, zum Muttertag wollen wir dich ehren. Sollst lang von diesem Augenblick zehren. Der Tag soll ganz was Besonderes sei, drum hammer halt Blämen dabei. Mir laden die schee zum Essen ei und dann is schon wieder vorbei. Weil Kinder rumfahren, putzen, kochen, alles organisieren und die Wäsch noch machen. Das kannst du eh am allerbesten. Drum trinken mer als symbolische Gesten auf den Tag, Mama, auf die! Weil am Rest vom Jahr schaut eh keiner hin. Jawohl. Prost. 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 Übrigens, Mama, ich hab keine frischen Unterhosen mehr. So, Mama, zum Vatertag eigentlich dicht. Jawohl, dicht! Hey, das is ernst. Ernst? Habe die Ehre, bin der Tom. Ruhe jetzt, Deppen. Konzentration. Jawohl, Kontraktion. Jetzt. Ein Vatertagsgedicht. Du bist bei uns der Mann im Haus. Und der muss auch ab und zu mal raus. Ein Fassel Bier, ein paar Spätzle zum Lachen. Mehr braucht's dazu nicht. Hey, Alter, lass mal wieder richtig krachen. Prost. Sagt's einmal, ich hab gedacht, ihr streicht's den Stadl heit. Jetzt hammer uns grad hergesetzt für e Pause. So, und warum glaub ich euch das jetzt nicht? Ja, was? Du glaubst doch, was du sagst. Du hast schon 4 Stunden Also, immer das Gewusel da, das Herrgott. Prost. Prost. Auf geht's jetzt, wenn wir noch an den See fahren wollen, dann müssen wir los, bevor die Sonne untergeht. Ja. Ja, was ist denn das? Acht halbe Bier? Ja, du hast ja gesagt, jeder soll sich nur ein wenig Brotzeit herrichten. Also, was ist jetzt? Du wirst von innen sowieso wieder mehr nass wie von außen. Was macht's denn das da? Das wird unser spezieller Dirndltisch. Und den dän mer halt ein bissel dekorieren. Zwingsen dem Ambiente. Ambiente, hä? Das ist eine gute Idee. Das mach ich bei unserm Burschentisch noch, oder? Das hast du aber schön gemacht, ey. Wow, Wahnsinn, sogar mit Servietten. Schee, Mädels. Das ist der Wahnsinn, Adi. Das ist der Wahnsinn, ey. Bist du gelebt? Ich hab mir gedacht, fürs Ambiente. Respekt, geil. Wie sind denn das?